ARD Text im Auftrag von Funk Schick Ja ja, easy putz Zähne Was ist Zähne eigentlich englisch? Tiefs, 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 tiefs Ja Warum heißt Zahntief? Zahn aus Dentist Bei uns heißt auch Zahn aus Zahn aus und Zahn aus Zahn Na ja, im Französisch heißt das ja Dent Oder Dentant oder irgendwie so Aber im Englisch heißt das halt Ist komisch Im Englisch heißt der Zahn Tooth Und die Zähne Teeth Oder so Mehr Zähne ist ja mit E So mach ich keinen aus Du willst euch wieder selber sehen Ich will das schon alles verliebt Verliebt ist So macht Zähneputzen Spaß Ich spucke nicht Oh Was? Wieso Oh? Ich habe gerade gespuckt Moden? Ich habe dich nicht erwischt, glaube ich Mit dem Handy erwischt Ich spucke nicht Jetzt muss ich mal dein Mund waschen Jetzt muss ich mal dein Mund waschen Fein machst du das Fein Das ist das ultimative Video Bist du jetzt schon fertig? Ja Gut Dann gehen wir jetzt wieder nach oben Dann kann ich oben Zähne putzen Kim Kim Ich sie börstet ihre Haare Die kalt Er zeig's mir So, ich glaube, sie sind jetzt fertig genug. Bist schön genug. Sie sind so wunderschön, egal was ich sagen. Milchfett. Ich muss doch melden. So, musst du. So. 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 So.